Aber wenn du das Handy im Hosensack und sobald man das Handy zückt, dann ist man ja eigentlich nicht mehr am Warten, dann ist man das am Skippen, dann ist man das echt am Überspringen. Und ich glaube, wegen dem sind wir schon ungeduldig, Mann. Also ich sage, das ist alles wegen TikTok. Nicht nur TikTok. Doch. Allgemein. Soziale Nein, Medien. nein. Lueg, ich bin so einer, ich habe YouTube früher geliebt. Ja, immer noch. Weißt, ich habe mir 3, 4 Stunden am Tag ohne Problem können YouTube-Videos schauen. Jetzt nach 2 Minuten im YouTube-Video, ich kann das nicht mehr, ich gehe auf TikTok. Ja, YouTube YouTube ist so schlecht geworden, gell? Erstens ist schlecht Ich bin, glaube ich, der geworden. Einzige, der sich das nur. Also ich kann TikTok kann ich mir nicht geben. Ich habe TikTok gar nicht mehr. Aber ich kann YouTube nicht mehr Es ist schauen. schlecht. YouTube ist schlecht. Also ich lade TikTok ab, um das alles aufzuladen, Mann. Folgt alle Otto Graffiti. Aber nein, ich kann niemals TikToks. Aber früher, ich bin mit Ape Crime. Wer läutet mir? Mein Bruder. Scheiß drauf. Lass sie. Mit Ape Crime, YTT, die Außenseiter, die Lochis. Boah, nein, ich eine Stunde YouTube können schauen. Ja, voll. Hey, heute, ich schaue das geilste Video vom Monat und ich muss echt auch. Es geht 10 Minuten und ich schaue 2 Minuten ab und das Video ist fertig, weil ich die ganze Zeit skippe. Das ist schon Ich habe das Gefühl, die heutige Generation ist undankbar. Denke ich jetzt. Ja, aber nicht mal, es ist nicht mal ihre Schuld, weißt du. Wir sagen immer, die heutige Jugend, aber es ist nicht mal ihre Schuld, sie sind echt hops genommen worden. Wir wären genau gleich, wenn wir in dieser Zeit wären geboren worden. Fair. Also das darf man nicht vergessen, sie können gar nichts dafür, Mann.